So, liebe Freunde, wir sind da. Yummy, yummy. So, Emilia, guten Appetit. Guten Appetit. Genau, hier geht's einfach Kentucky-Style. Das macht zum Opa. Richtig gut, ey. So, Beine breit und los geht's. Au. Super. Jawohl. Und Zündung. Ich zeige noch kurz unsere Lichtquelle. Und so. Jetzt wird hier eine Runde Uno gespielt. Amigos, vamos a explorar esta torre abandonada, amigos. Genau. Bis morgen, Freunde. Bis Tschüssi. morgen.